after knowing God, the most challenge came out that I could not share anybody in Pakistan. Nachdem ich Gott kennengelernt hatte, kam die größte Herausforderung, als ich es niemandem in Pakistan mitteilen konnte. Not my family, Nicht meiner Familie, not my related people, nicht meinen Verwandten, nobody. niemanden. I just felt Ich fühlte einfach, like I'm all alone actually. als wäre ich ganz alleine. There was a one person who was a Sufi and was researching about God. Es gab eine Person, die ein Sufi war und die nach Gott suchte. I tried to share with him, Und ich versuchte mit ihm zu teilen. and then he gave me the advice. Und dann gab er mir den Rat, If you want that you live continue, then you should not share such a thing in Islamic country. wenn du weiterleben möchtest, dann solltest du nicht solche Sachen mitteilen in einem islamischen Land oder in islamischen Ländern. Even when your family gonna come to know, Selbst wenn deine Familie das herausfindet, they're gonna send you mental sick house, dann werden die dich in eine psychiatrische Einrichtung schicken. because there is something what the society and world do not want to know. Weil es gibt etwas, was die Gesellschaft und die Welt nicht wissen möchte. Slowly, I felt like somebody is far away sitting on the top of the mountain all alone. Und langsam fühlte ich, als wäre ich jemand, der alleine auf einer Bergspitze saß, ganz alleine. And there's a nebel Und es wäre Nebel um mich and nobody's there beside you. und dass niemand neben dir ist. This was a very sad time actually. Und das war eine sehr traurige Zeit. Finally, I decided that I should share to my family and my relative and want to know what is their reaction. Und schließlich entschied ich mich, meiner Familie, meinen Verwandten und Bekannten mitzuteilen, was ich erfahren hatte. And I want to know their reaction. Und ich wollte ihre Reaktion wissen. Reaction was very tough. Aber ihre Reaktion war sehr hart. They says, Sie sagten, after Muhammad, no prophet can come. nach Mohammed kann kein Prophet kommen. Human being cannot see God. Die Menschen können Gott gar nicht sehen. And this is the teaching of Islam actually. Und das ist die Lehre des Islams. That God is only light, heaven and earth. Dass Gott nur das Licht in der Himmel und auf Erden ist. Yes. He has no form. Er hat gar keine Form. That's what Jews had believed. Und das ist auch das, was die Juden geglaubt haben. And that's what Islam followed the Judaism actually. Und der Islam folgt in dieser Weise dem Judentum. Yes. Because Moses has a Sharia and Islam has Sharia. Weil Moses hat eine Scharia und auch der Islam hat eine Scharia. There was only one person who could explain about God. Es gab nur eine Person, die über Gott das so erklären konnte. Because he says, we witness who we saw. Weil er sagte, wir bezeugen, wen wir gesehen haben. This was Jesus. Und das war Jesus. But he did not share. Aber er hat das nicht geteilt. That's why mankind are living still in darkness. Und deswegen lebt die Menschheit immer noch in Dunkelheit. So when I saw very tough reaction of my family and related people, Als ich also die sehr harte Reaktion meiner Verwandten und meiner Bekannten sah, I decided this is not the right place actually. da entschied ich mich, dass das nicht der richtige Ort ist. And I born in the wrong country and wrong religion. Und dass ich im falschen Land und in der falschen Religion geboren wurde. Because in Islam there is no freedom of opinion. Weil im Islam gibt es keine Meinungsfreiheit. In Islam there is no space that you can ask
cross question about Muhammad or about God. Im Islam gibt es keinen Platz dafür, dass du ganz viele Fragen über Mohammed und den Islam stellen kannst. Or about God. Oder über Gott. This is taboo. Das ist einfach ein Tabu. And in such a society, Und in solch einer Gesellschaft they force you to live the way they want. zwingen sie dich so zu leben, wie sie wollen. Otherwise, Ansonsten you can be killed actually. kannst du umgebracht werden. Especially when you say such a society, I saw God invite me. Und selbst wenn du in solch eine, und vor allen Dingen, wenn du in solch einer Gesellschaft sagst, ich habe Gott gesehen und Gott hat mich eingeladen. And I saw heaven, angel came and we had a mysterious journey. Und wenn man sagt, ich habe die Engel gesehen, wir hatten eine mysteriöse Reise zusammen. And then I went further and angel creation could not go. Und dass ich dann weiterging, wo die Engelschöpfung nicht mehr weitergehen konnte. This is something very dangerous, Das ist etwas sehr Gefährliches. especially in Islamic society. Vor allem in der islamischen Gesellschaft. We must not forget Islam do not believe democracy. Wir dürfen nicht vergessen, der Islam glaubt nicht an die Demokratie. And if you say something which is not harmonizing with Islamic teaching, you can be killed actually. Und wenn du etwas sagst, was nicht mit der islamischen Lehre harmonisiert, dann kannst du umgebracht werden. Yes. Or they're gonna force you to live, shut your mouth and live isolated life. Oder sie werden dich dazu zwingen, deinen Mund zu halten und ein isoliertes Leben zu führen. And I was feeling Und ich habe gefühlt, that somebody put a bird in the cage als hätte mich jemand wie ein Vogel in den Käfig gesperrt and I want to open my wings, und dass ich meine Flügel öffnen wollte, but there was no space for this, aber dafür gab es keinen Platz, that I can fly away. dass ich weiter wegfliegen konnte. Many times I just went far away from civilization. Viele Male ging ich weit weg von der I Zivilisation. saw how the bird is flying Ich sah, wie die Vögel flogen in blue sky, im blauen Himmel. and I had a wish. Und ich hatte den Wunsch, I would be also come like a blue cloud actually. dass ich auch wie eine blaue Wolke werde. I become like a sky, Dass ich wie der Himmel werde, so nobody could catch me. damit mich niemand einfangen konnte. This is something what prophet have done wrong. Und das ist etwas, was die Propheten falsch gemacht haben. They tell a little bit what they know about God, Sie sagen ein bisschen, was sie über Gott wissen, what society can accept it. was die Gesellschaft auch akzeptieren kann. But what real teaching was, Aber die wahre Lehre, they hide it. das haben sie versteckt. And who got the disadvantage? Und wer hat im Endeffekt den Nachteil bekommen? Mankind. Die Menschheit. Human being was the suffering then. Die Menschen waren dann die gelitten haben. Muhammad went, he went to see God. Mohammed ging und hat gesagt, dass er ging, um Gott zu treffen. In Islam, Islamic teaching. In der islamischen Lehre. But he don't explain anything then. Aber er hat rein gar nichts darüber erklärt. He just silence. Er war einfach dann still darüber. So Prophet always thought that human being, they have no spiritual growth and they never can understand. Das heißt, die Propheten haben immer so gedacht, dass die Menschen gar kein geistiges Wachstum haben und das nie verstehen werden. And they will become more confused. Und dass sie noch verwirrter werden This is würden. not true. Aber das ist nicht wahr. After time, human being grow. Mit der Zeit wachsen die Menschen. But it take time. Aber es braucht Zeit. Okay. We see now a second part.